Psalm 96. Singt, Jahwe, ein neues Lied! Singe, Jahwe, ganze Erde! Singt, Jahwe, preist seinen Namen, verkündet seine Rettung jeden Tag! Erzählt bei den Völkern von seiner Herrlichkeit, von seinen Wundern bei allen Nationen! Denn Jahwe ist groß und sehr zu loben, zu fürchten mehr als alle Götter, denn alle Götter der Völker sind Nichtse, doch Jahwe hat den Himmel gemacht. Macht und Hoheit strahlt er aus, Pracht und Herrlichkeit in seinem Heiligtum. Gebt Jahwe, ihr Völkerstämme, gebt Jahwe Ehre und Macht, gebt ihm seines Namens Herrlichkeit, kommt in seine Höfe mit Opfern, huldigt Jahwe in heiliger Pracht. Die ganze Welt erzittere vor ihm. Sagt den Völkern, Jahwe ist König. Darum steht die Erde fest und wankt nicht. Er wird den Völkern ein gerechter Richter sein. Der Himmel freue sich, es jauchze die Erde, es tose das Meer und was es erfüllt. Es jauchze das Feld und alles darauf. Auch die Bäume im Wald sollen jubeln vor Jahwe, wenn er kommt. Denn er kommt, um die Erde zu richten. Mit Gerechtigkeit regiert er die Welt, mit Wahrheit alle Völker. Psalm 97. Jahwe ist König, die Erde soll jubeln, die vielen Küstenländer freuen sich. Gewölk und Wetterdunkel umgeben ihn, auf Recht und Gerechtigkeit steht sein Thron. Feuer geht vor ihm her und verzehrt all seine Feinde. Seine Blitze erleuchten die Welt, die Erde sieht es und zittert. Die Berge zerfließen wie Wachs vor Jahwe, vor dem Herrscher der ganzen Erde. Seine Gerechtigkeit wird vom Himmel bezeugt und seine Wahrheit von allen Völkern gesehen. Alle Bildanbeter werden sich schämen, die, die sich der Nichtse rühmten. Alle Götter werft euch nieder vor ihm. Zion hörte es und freute sich. Die Töchter Judas jubelten. Jahwe, über deine Gerichte, denn in der ganzen Welt bist du der Höchste, Jahwe. Du stehst sehr viel höher als alle Götter. Die ihr, Jahwe, liebt, hasst das Böse. Er ist ein Beschützer seiner Frommen. Aus der Gewalt der Bösen rettet er sie. Ein Licht erstrahlt dem Gerechten, Freude den aufrichtigen Herzen. Freut euch an Jahwe, ihr Gerechten, und denkt voller Dank an seine Heiligkeit. Psalm 98. Ein Psalm. Singt Jahwe ein neues Lied, denn er hat Wunder getan. Seine Rechte errang ihm den Sieg. Ja, Sieg errang sein heiliger Arm. Sein Heil hat Jahwe den Völkern gezeigt, seine Gerechtigkeit allen enthüllt. Er dachte an sein Versprechen, an seine Treue zu seinem Volk. Nun ist bekannt bis ans Ende der Welt, dass unser Gott uns befreit. Jubelt, Jahwe, alle Welt! Singt und spielt auf! Lob singt, Jahwe, zum Saitenspiel mit Harfe und frohem Gesang! Trompeten und Hörner sollen erklingen! Jauchzt vor Jahwe!
dem König. Es brause das Meer und was es erfüllt, die Erde und was auf ihr lebt. Die Ströme klatschen in die Hände und die Berge jubeln im Chor vor Jahwe. Denn er kommt und richtet die Welt. Er richtet den Erdkreis gerecht, die Völker unparteiisch und wahr. Psalm 99. Jahwe ist König, es zittern die Völker, er thront über Cherubim, es bebt die Erde. Groß ist Jahwe in der Zionsstadt, über allen Völkern erhaben. Sie sollen deinen Namen loben, den Großen, Furchtgebietenden. Geheiligt ist er und die Macht des Königs, der das Recht lieb hat. Du hast Ordnungen festgesetzt, Recht und Gerechtigkeit in Israel. Du hast sie gewirkt. Rühmt Jahwe unseren Gott, fallt nieder am Schemel seiner Füße. Heilig ist er. Mose und Aaron von seinen Priestern, Samuel von denen, die zu ihm rufen, sie riefen Jahwe an, und er antwortete immer. Aus der Wolkensäule sprach er zu ihnen. Sie hielten seine Gebote, die Ordnung, die er ihnen gab. Jahwe, unser Gott, du erhörtest sie. Du warst ihnen ein vergebender Gott, doch auch ein Rächer ihrer Taten. Rühmt Jahwe unseren Gott, fallt an seinem heiligen Berg nieder, denn heilig ist Jahwe, unser Gott. Psalm 100. Ein Psalm für die Dankopferfeier. Jauchzet, Jahwe, alle Welt! Dient Jahwe mit Freude, kommt mit Jubel zu ihm. Er kennt es, nur Jahwe ist Gott. Er hat uns geschaffen, sein sind wir, sein Volk und die Herde auf seiner Weide. Geht durch die Tempeltore mit Dank, kommt mit Lobgesang in seine Höfe. Dankt ihm, preist seinen Namen, denn Jahwe ist gut. Ewig bleibt seine Gnade, seine Treue für alle Generationen. Kapitel 20, Vers 1. Der Wein macht Spötter, das Bier Krakeler. Wer sich damit berauscht, wird niemals weise. Vers 2. Das Drohen des Königs gleicht dem Brüllen des Löwen. Wer seinen Zorn erregt, hat sein Leben verwirkt. Vers 3. Vom Streit zu lassen, ehrt einen Mann, doch jeder Trottel stürzt sich hinein. Vers 4. Im Herbst mag der Faule nicht pflügen, und wenn er ernten will, findet er nichts. Vers 5. Guter Rat im Herzen des Menschen ist wie ein tiefes Wasser, doch ein kluger Mann schöpft daraus. Vers 6. Viele preisen ihre eigene Frömmigkeit, doch wer findet einen wirklich treuen Mann?
Vers 7. Wer in Aufrichtigkeit lebt, wie es Gott gefällt, wie glücklich die Kinder, die er hinterlässt. Vers 8. Ein König, der auf dem Richterstuhl sitzt, findet mit den Augen jeden Bösen heraus. Vers 9. Wer kann schon sagen, mein Gewissen ist rein, ich bin frei von jeder Schuld? Vers 10. Zweierlei Maß und zweierlei Gewicht sind beide ein Greuel für Jahwe. Vers 11. Schon ein junger Mann zeigt an seinen Taten, ob sein Handeln rein und redlich ist. Vers 12. Das Ohr, das hört, das Auge, das sieht, Jahwe hat beide gemacht. Vers 13. Liebst du den Schlaf, so bist du bald arm. Mach die Augen auf, dann hast du zu essen. Vers 14. Schlecht, schlecht, sagt der Käufer. Doch wenn er weggeht, gibt er mit dem Schnäppchen an. Vers 15. Es gibt Gold und viele Perlen. Der kostbarste Schmuck ist ein verständiges Wort. Vers 16. Nimm sein Gewand, denn er hat für den Fremden gebürgt. Pfände ihn wegen der Ausländerin. Vers 17. Süß schmeckt ihm das Brot des Betrugs, doch danach hat er den Mund voller Kies. Vers 18. Durch Beratung haben Pläne Bestand. Zieh nur mit weiser Überlegung in den Kampf. Vers 19. Wer als Verleumder umherzieht, gibt Anvertrautes preis. Lass dich nicht mit einem Schwätzer ein. Vers 20. Wer Vater oder Mutter verflucht, dessen Lampe erlischt in Finsternis. Vers 21. Wer das Erbe hastig an sich reißt, wird am Ende nicht gesegnet sein. Vers 22. Sag nicht, ich will das Böse vergelten. Vertraue Jahwe, er wird dir helfen. Vers 23. Zweierlei Gewicht und falsche Waage sind für Jahwe ein Greuel. Vers 24. Von Jahwe sind des Mannes Schritte gelenkt. Was versteht der Mensch von seinem Weg? Vers 25. Wer vorschnell ruft, geweiht, und dann sein Gelübde bedenkt, ist schon in die Falle getappt. Vers 26. Ein weiser König sondert die Gottlosen aus und führt das Dreschrad über sie. Vers 27. Der Geist des Menschen ist ein Licht Jahwes.
Er durchforscht des Menschen Innerstes. Vers 28. Güte und Treue behüten den König, ja, durch Güte stützt er seinen Thron. Vers 29. Der Stolz der Jungen ist ihre Kraft, die Zierde der Alten das graue Haar. Vers 30. Blutige Striemen läutern den Bösen und Schläge des Menschen Inneres.